Sind deine Augen plötzlich nicht mehr so trocken, was? Tut weh, oder? Suchst du noch deine Eiern oder einem Loch in der Wand? Wo willst du hin, du kleiner Wichser? Du wirst hier nicht rausgehen, wie du reingekommen bist, du Entenfressener Schwanzlutscher! Erzählst du mir was vom Gesetz des Dschungels? Wie war das? Irgendwas wegen unter meiner Würde? Und Silber auf dem Rücken? Es gibt nur eine Regel in diesem verfickten Dschungel. Wenn der Löwe Hunger hat, dann frisst er!